Das Wichtige ist, glaube ich, dass wir uns realistische Ziele setzen und sehr offen in der Kommunikation sind. Dieses Wochenende war voll von Geraderücken, von Gerüchten, die stattgefunden haben. Sehr, sehr wichtig. Denn es ist in der Tat eine große Sorge, dass das, was wir die vergangenen Jahre erlebt haben, dass politische Ziele, technische Normen in Gesetze gegossen werden, die am Ende nicht erreichbar sind, die nicht realistisch sind und dass wir uns damit selber schaden. Hey Leute, haltet euch fest. Michael Kretschmer redet von Realismus, aber meint er damit wirklich die Probleme der Bürger? Nein, es geht um Milliarden für SPD und Grüne, um Merz als Kanzler zu installieren. Während der Steuerzahler blechen soll, wird die nächste Grundgesetzänderung durchgepeitscht. Handlungsfähigkeit für Deutschland oder nur ein Freifahrtschein für noch mehr Verschwendung. Schaut euch an, was Kretschmer wirklich sagt und warum wir die Schnauze voll haben. Lasst ein Like da, abonniert und vor allem schreibt in die Kommentare, was ihr von diesen Plänen haltet. Auf geht's! Sehr genau geschaut, was hat das Verfassungsgericht der Politik aufgegeben, damit wirklich alle Abgeordneten ihre Rechte haben. Und wir sehen den Prozess so gestaltet, dass wir also da auch rechtlich sauber sind. Es wird große Finanzpakete geben. Auf der anderen Seite heißt es in der Union, jetzt muss auch gespart werden. Wo muss gespart werden? Das Wichtige ist, glaube ich, dass wir uns realistische Ziele setzen und sehr offen in der Kommunikation sind. Dieses Wochenende war voll von Geraderücken, von Gerüchten, die stattgefunden haben. Was bedeutet das Wort Klimaneutralität tatsächlich im Grundgesetz? Jetzt ist klar, damit ist keine neue Anspruchsgrundlage geschaffen, sondern es ist eine Beschreibung, wofür das Geld verwendet werden darf. Ich halte das für sehr, sehr wichtig. Denn es ist in der Tat eine große Sorge, dass das, was wir die vergangenen Jahre erlebt haben, dass politische Ziele, technische Normen in Gesetze gegossen werden, die am Ende nicht erreichbar sind, die nicht realistisch sind und dass wir uns damit selber schaden. Wir haben das Ziel, CO2 einzusparen. Ob das bis 2045 zu einer Klimaneutralität führen kann, alleine aus technischen, ökonomischen Gründen, dafür brauchen wir eine ruhige und sachliche Diskussion. Alles einzumauern in Gesetze macht die Sache nicht besser, sondern sorgt im Zweifel für Politikverdrossenheit. Auch das haben wir bei der Bundestagswahl jetzt erst gesehen. Eine kurze Frage noch. Sind Sie dafür, dass Julia Klöckner Bundestagspräsidentin wird? Julia Klöckner ist eine Kollegin, die ich seit vielen Jahren kenne, seit über 20 Jahren. Ein Mensch, der gezeigt hat, dass er zusammenführen kann, dass er Sitzungen leiten kann, der begeistern kann und der mit dem eigenen Wesen auch für Zuversicht steht. Und Deutschland braucht Zuversicht. Ich glaube, Julia Klöckner wird eine sehr gute Bundestagspräsidentin sein. Das ist ein wichtiges Vorhaben, was wir jetzt haben. Deutschland muss handlungsfähig sein, gerade im Bereich der eigenen Sicherheit, aber auch im Bereich der Infrastruktur. Und deswegen wäre es wichtig, dass wir für diese Grundgesetzänderung eine Mehrheit bekommen. Michael Kretschmer zeigt mal wieder, worum es der CDU wirklich geht. Macht um jeden Preis. Realistische Ziele setzen, das klingt ja fast vernünftig, bis man merkt, was er damit wirklich meint. Billionen Schulden auf Kosten der Steuerzahler aufnehmen, um SPD und Grüne mit Geldgeschenken ruhig zu stellen, damit Merz Kanzler wird. Das ist kein Realismus, das ist politische Selbstbedienung. Kretschmer, wir haben die Schnauze voll von euch möchtegern Politikern. Knallharte Fakten, warum dieses Sondervermögen nur der CDU und nicht Deutschland dient. Schulden ohne Gegenleistung. Dieses sogenannte Sondervermögen ist nichts anderes als eine neue Schuldenorgie, die den Bürgern aufgedrückt wird, ohne dass sich an den eigentlichen Problemen etwas ändert. Die Infrastruktur zerfällt, die Wirtschaft lahmt, aber das Geld versickert in ideologischen Projekten.
CDU sichert sich ihre eigene Zukunft. Kretschmer und seine Partei wollen keine echte Reform. Sie wollen sich mit Milliardenbeträgen die politische Landschaft so zurechtkaufen, dass ihnen die nächste Machtübernahme sicher ist. Opposition, Fehlanzeige. Die CDU ist längst Teil des Systems und kassiert mit. Die selbsternannten Demokraten plündern Deutschland. Während die Bürger immer mehr Steuern zahlen und kaum noch über die Runden kommen, stopfen sich CDU, SPD und Grüne weiterhin die Taschen voll. Das Sondervermögen ist kein Investitionspaket. Es ist ein Selbstbedienungsladen für Politiker, die längst jeden Bezug zur Realität verloren haben. Deutschland braucht keine CDU, die sich als vernünftige Alternative ausgibt, während sie hinter den Kulissen genau dasselbe abzieht. Wir haben genug von diesen Verrätern. Lasst ein Like da, abonniert und vor allem schreibt in die Kommentare, was ihr von Kretschmers Realismus haltet. Bis zum nächsten Mal.